Dass Alkohol unsere Sinne beeinflusst, ist bekannt. Aber wussten Sie, dass kein Alkohol dasselbe macht? Das klingt jetzt zwar komisch, ist aber tatsächlich wissenschaftlich erwiesen. Wir stellen Ihnen jetzt eine ungewöhnliche Studie vor, die den Begriff Schöntrinken völlig neu definiert. Hi, ich bin Bruce Wayne, aber du kannst mich Batman nennen. Willkommen in der wilden Wissenschaft. Heute der große Bierglaube. Dass wir andere Menschen plötzlich viel attraktiver finden, wenn wir etwas angetrunken sind, ist bekannt. Es ist wissenschaftlich bewiesen, dass Menschen unter Alkoholeinfluss ihr Gegenüber mit anderen Augen sehen. Gerne auch doppelt. Viele finden sich dann aber auch selbst cooler, als sie eigentlich sind. I'm sexy and I know it. So weit geht's bei den meisten dann zwar nicht, aber... Wer nach ein paar Bierchen denkt, er käme so für die Außenwelt rüber, der sieht in Wirklichkeit meistens eher so aus. Einfach nur peinlich. Klar, Schuld an der Selbstüberschätzung ist natürlich der Alkohol. Aber was, wenn ich Ihnen sage, dass das auch ohne Alkohol passieren kann? Französische Wissenschaftler haben herausgefunden, dass bereits nur der Glaube daran, Alkohol getrunken zu haben, das eigene Selbstwertgefühl steigert. Ihre Studie trägt den Namen Schönheit liegt im Auge des Biertrachters. Was ja eigentlich ein schönes Wortspiel ist, denn eigentlich heißt es ja Betrachter. Das haben die aus Betrachter Biertrachter gemacht. Also aus... Benni. Ja? Der Zuschauer hat's kapiert. Okay, dann jetzt zur Studie. Wo bitteschön startet man als seriöser Wissenschaftler eine Untersuchung zu solch einem Thema? Richtig, in einer Kneipe. Hier machten die Forscher eine erste Stichprobe unter den Gästen. Das Ergebnis? Die, die sich selbst am attraktivsten fanden, hatten die höchsten Promille. Alkohol und erhöhtes Selbstwertgefühl hängen also zusammen. Das Ergebnis haut einen jetzt noch nicht vom Hocker. Ja gut, zumindest nicht alle. Aber die Wissenschaftler interessiert etwas anderes. Ist wirklich nur der Alkohol schuld an der Veränderung des Egos? Eine zweite Untersuchung musste her und die sah so aus. Ahnungslosen Testkandidaten wurde gesagt, dass eine Firma, die es nicht wirklich gab, den Geschmack einer neuen Getränkemarke testen wollte. Den Probanden wurde gesagt, sie sollten hintereinander 3 Gläser des Drinks zu sich nehmen. Dann sollten sie sich selbst einen kreativen Werbespot für das Getränk ausdenken und vor einer Kamera vortragen. Anschließend sollten die Testkandidaten ihren eigenen Werbespot nochmal anschauen und bewerten, wie attraktiv und originell sie sich darin fanden. Was die Probanden nicht wussten, war, dass nicht alle von ihnen das gleiche Getränk bekamen und dass einige von ihnen angelogen wurden, was den Inhalt ihres Drinks angeht. Denn einige bekamen alkoholfreie Getränke. Gesagt wurde den Probanden aber, dass ihre Cocktails hochprozentigen Alkohol enthalten. Das heißt, diese Probanden dachten, sie hätten Alkohol getrunken, obwohl in Wirklichkeit keiner in den Drinks war. Und jetzt raten Sie mal, welche Kandidaten sich nach der Trinkrunde bei der Selbsteinschätzung plötzlich am attraktivsten fanden. Das heißt also, dass bei diesen Probanden nur der Glaube daran, Alkohol getrunken zu haben, eine deutliche Auswirkung auf die eigene Psyche hatte, nämlich die, sich auf einmal attraktiver zu fühlen. Hinter diesem Phänomen wird das Langzeitgedächtnis vermutet. Denn bei Leuten, die schon mal wirklich besoffen waren, könnte das Langzeitgedächtnis abgespeichert haben, wie man sich bei Betrunkenheit verhalten hat. Und dieses Verhalten wird womöglich automatisch wieder aufgerufen, auch wenn man nur denkt, Alkohol getrunken zu haben. Und was lernen wir daraus? Man braucht keinen Alkohol, um sich zum Vollhorst zu machen. Ja, so würde ich das jetzt nicht ausdrücken. Aber es ist schon irre, wie unser Gehirn uns eigentlich austricksen kann, oder? Übrigens fand die Attraktivitätssteigerung der Testpersonen wirklich nur in ihren Köpfen statt. Das heißt, egal ob betrunken oder nur eingebildet besoffen, attraktiver für die Außenwelt hat es wirklich niemanden gemacht.